Hallo und willkommen, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Bevor wir ins Video starten, eine kurze Sache. Auf den Reparaturformularen, die ich rüberschicke, steht drauf, Pakete bitte ausreichend gepolstert zu verschicken. Das heißt, ich weiß nicht, ob man es jetzt hört, aber vermutlich hört man es nicht, aber das ist nicht ausreichend gepolstert. Denn die PS5, die vermutlich hier drin ist, die ja, schlägt gegen die Kartonwände. Das nur so als Info. Egal, wo ihr Sachen hinschickt, ausreichend polstern. Ja, das ist nicht nur nicht ausreichend gepolstert, das ist gar nicht gepolstert. In dem Paket befand sich eine PS5, allerdings ohne HDMI-Port. Dann machen wir die Karre erstmal auf und gucken mal rein. Keine Ahnung. Keine Ahnung, was das ist. Oha. Ah. Au. Das sieht nicht gut aus. Ja, also, ich habe mir jetzt gerade den Chatverlauf nochmal angeguckt. Der Besitzer wollte den HDMI-Port tauschen und hat dabei einige Pads abgerissen. Von dem abgerissenen Lüfter-Konnektor stand da allerdings überhaupt nichts bei. Jetzt habe ich auch kein Reparaturformular, weil das wurde nicht mit beigelegt. Er hat zwar geschrieben, dass er es per E-Mail geschickt hat, aber auch per E-Mail ist nichts angekommen. Und ich hoffe, dass das hier Platinenlack ist oder dieser UV-Lack und der ist auch gar nicht hart. Ja, also da muss man schon drauf achten, denn eine PS5 ohne Lüfter wird definitiv überhitzen. Okay, bevor wir hier uns das mal ein bisschen näher angucken, werde ich erstmal die 873.567,5 Schrauben hier rausdrehen. Und dann sehen wir uns gleich wieder. Ja, also ich war das nicht. Oh, warum? Kann ja passieren, dass man sowas abreißt, ja. Aber dann bitte nichts drüber schmieren, das erschwert die Arbeit nur umso mehr. Denn hier haben wir jetzt ja, ich glaube, das sieht irgendwie schlimmer aus als auf dem Foto, welches ich bekommen habe.
Okay, ich habe mir jetzt gerade das Foto nochmal angeguckt. Und ich war mir auch ziemlich sicher, dass es auf dem Foto nicht so schlimm aussah, wie ich es jetzt hier vorfinde. Äh, Wir schauen uns das mal eben unter Mikroskop an. Und zum Vergleich werde ich mal das Bild einblenden, was ich im Chat drin habe. Und wie ihr unschwer erkennen könnt, sieht das hier aktuell wesentlich schlimmer aus. Da, also so wie es auf dem Foto zu sehen ist, hätte ich noch was machen können. Hier allerdings, boah, mir fehlen gerade tatsächlich die Worte. Wir schauen uns auch mal die Seite mit dem Lüfterkonnektor an. Da blutet das Board. Verständlicherweise. So, ich habe jetzt gerade ein bisschen hin und her überlegt, was wir jetzt machen. Und ich werde mal was versuchen. Das heißt, wir werden jetzt hier gleich erstmal schön UV-Lack drüber schmieren. Und dann werden wir an die einzelnen Kontakte von dem HDMI-Port gehen und von dort aus Jumperwire zu den entsprechenden Gegenpunkte, zu den entsprechenden Gegenstellen Jumperwire legen. So. Dafür werde ich aber erstmal hier an diesen wichtigen Punkten, das heißt an den Filtern, erstmal messen und an den 3 Punkten, ob wir irgendwie vielleicht einen Masseschluss oder sowas haben. Aufgrund des gut aussehenden HDMI-Bereiches. Dann gucken wir uns auch nochmal die blutende Stelle an, inwiefern wir die geflickt kriegen, denn kriegen wir die nicht geflickt, bringt uns das alles überhaupt gar nichts. Guck, da würde ich, aber wenn ich so aussehen würde, würde ich auch meinen. Äh, so. Hier haben wir eine Leiterbahn, von der ich glaube, dass sie eigentlich hierhin gehört. Das müsste ich mal nachgucken. Ja, also auf dem Spenderboard ist es auch so. Eigentlich hört die Leiterbahn hierhin. Inwiefern das sind die Punkte zum Auslesen des Fehlerspeichers. Ich weiß nicht, inwiefern die benötigt wird. Oh Mann. Also sowas. Das hier schon
alles die Ground-Ebene. Ich denke, dass wir das auch hinbekommen. Wir müssen hier auch mit UV-Lack erstmal, also wie gesagt, normalerweise geht von diesem Pad aus eine Leiterbahn bis hier unten hin, wo dann der Konnektor drauf sitzt. Ich zeige euch das am besten mal eben. So sieht das in der Regel aus. Hier drunter ist diese Verbindung, die bis hierhin geht. Ja, wenn wir das mit dem Durchgangsprüfer auch mal eben checken. Da haben wir Durchgang. Das ist nicht Ground. Wenn wir mal auf Ground gehen, haben wir hier an den Seiten. Ground ist der mittlere. So, da das Board ja aus mehreren Ebenen besteht, haben wir hier jetzt schon das Problem, dass die obere Ebene oder die oberste Schicht schon fehlt mit der Leiterbahn von dem Pad. Und wenn wir jetzt das gegen Ground messen, haben wir Durchgang. Aber hier eben nicht. Das heißt... Achso, und bei dem hier genau das gleiche. Ne? Das ist auch schon die Ground-Schicht oder Ebene. Und in der Regel geht der für den Lüfterkonnektor, für den linken, von diesem Punkt aus. Und dann geht auch eine Leiterbahn runter. Ich hoffe, ihr versteht, was ich meine. Eine Leiterbahn geht runter für den Lüfterkonnektor. Ja. Wie gesagt, in dem Fall fehlen die oberen Schichten. Das heißt, hier haben wir schon Durchgang zu Ground. Hier, da. Wir werden dann... Den könnte man rein theoretisch lassen, aber hier machen wir UV-Lack drüber. Hier machen wir UV-Lack drüber. Großzügig. Dann müssen wir von dem Pad gucken, dass wir an den Konnektor kommen und von dem auch. Den hier unten werde ich erstmal außer Acht lassen. Ich glaube nämlich, dass er wirklich nur hier rüber geht. Aber bevor wir uns um den kümmern, kümmern wir uns um den HDMI-Port. Ist zum Heulen. Es ist zum Heulen. Also, wenn euch sowas passiert, bitte macht es nicht noch schlimmer, wie es jetzt hier in dem Fall ist, sondern lasst es einfach so. Jetzt ist ja viel höherer Aufwand. Okay, ich würde sagen, let's go. Zuallererst UV-Lack.
So, im nächsten Schritt nehme ich jetzt, um ehrlich zu sein, habe ich vergessen, wie das Teil heißt. Es ist auf jeden Fall ein, ja, hier oben ist ja der isolierte Draht drauf. Den kann ich dann rausziehen. Und das Ding hat auch eine Bremse. Dann kann ich den halt nicht mehr rausziehen. Der ist, wie gesagt, isoliert. Beim Lötkolben können wir diese Isolierschicht auch entfernen. Und dann gehen wir jetzt mit dem sogenannten Jumper Wire von jedem einzelnen Kontakt zu der entsprechenden Gegenstelle.
Soweit haben wir das jetzt schon mal. Sieht nicht schön aus, aber kann halt aus Scheiße kein Gold machen, ne? Dann geht's weiter an die Gegenpunkte.
Alter Schwede. Bevor ich jetzt irgendetwas anderes mache, wollen wir doch mal gucken, ob das, was ich hier zusammengebraten habe, auch funktioniert. Sonst brauchen wir gar nicht weitermachen. Also, Licht geht schon mal nicht. Aber wie ihr seht, irgendetwas ist da noch nicht so ganz richtig. Das können wir aber einmal durchmessen. So, neuer Tag, neues Glück. Ich habe gestern noch die PS5 mit dem HDMI-Tester an meinen Monitor angeschlossen und da hat alles funktioniert. Ohne Probleme, ohne Bildstörung. Und dann ist mir etwas eingefallen. Den HDMI-Cap, den habe ich nur einseitig angeschlossen. Also wir haben ihn zwar am HDMI-Port angelötet, aber die Masse-Seite hat keine Verbindung zur Masse. Das heißt, der Cap ist ja ohne Funktion aktuell. Das heißt, ich vermute, dass der Fehler der Bildstörung jetzt daher rührt. Das heißt auch, ne, ich muss das Ganze umdrehen. Und dann löten wir den. Ja, gibt jetzt mehrere Möglichkeiten, was wir machen könnten oder können. Aber ich vermute, ich würde es einfach ein Jumper Wire von der linken Seite des HDMI-Caps irgendwo auf Masse anlöten. Das machen wir jetzt und dann testen wir das einfach nochmal. Und nachdem ich das jetzt gerade sehe, habe ich mich dazu entschieden, doch kein Jumper Wire zu legen. Wir werden den HDMI-Cap mal von hier entfernen und an eine andere Stelle setzen. Und mal als Größenvergleich, weil man sich das wirklich immer schwer vorstellen kann, lege ich mal ein Reiskorn dazu. Also es ist wirklich klein.
So, okay. Sieht nicht schön aus, aber wie ich schon mal sagte, kann aus dem alten Esel kein Rennpferd machen. Und wenn es dann letztendlich funktioniert, ich hatte auch aufgrund des Bildes, was ich bekommen habe, viel weniger Zeit für diese PS5 eingerechnet. Das ist auch der Grund, warum ich dann die Reparatur gestern unterbrochen habe. Und mit dem Besitzer hatte ich auch noch geschrieben und gefragt, was mit der PS5 passiert ist, weil die nämlich jetzt um ein Vielfaches schlimmer aussieht als auf dem Bild. Und er hat geschrieben, das sei sein Kumpel gewesen. Okay. Na, das sieht doch schon mal besser aus. Okay, da das jetzt schon mal funktioniert, können wir uns jetzt um den Lüfterkonnektor kümmern. Ich freue mich. So, hier haben wir einen neuen Lüfterkonnektor. Den werden wir da so hinbauen. Und hier rechts den Ankerpunkt, den können wir festmachen. Den hier. Auf der Seite, hier war ja schon nichts mehr. Das heißt, das müssen wir irgendwie ein bisschen anders machen. Und da werde ich wohl... Ja. Da werde ich hier noch ein bisschen freilegen. Und von hier bis hier eine Entlötlitze rüberlegen, die wir schön in Lötzinn tränken werden.
So, wie ihr gesehen habt, habe ich mich bei dem einen Ankerpunkt ein bisschen blöd angestellt. Aber sollte jetzt funktionieren. Wir messen noch einmal durch, nicht, dass wir doch irgendwo einen Fehler haben. So, das sieht gut aus. Jetzt muss ich auch ehrlich sagen, ich habe keine Lust mehr. Und warum das Licht nicht geht? Okay, weil das Flexkabel kaputt ist. Okay, dann so, mein Kopf ist offiziell Matsche. Ihr habt gesehen, der Lüfter hat sich mit Vollgas gedreht. Es liegt daran, dass ich habe den Punkt jetzt gerade schon mit Lack versiegelt, aber ich habe den falschen Kontakt genommen. Normalerweise sitzt hier auch noch einer, aber ja, der ist abgerissen, wie auch immer nicht vorhanden, deswegen ist mir das vorhin gar nicht aufgefallen und ich habe hier den verkehrten genommen. Darum habe ich den Konnektor nochmal runtergenommen, denn jetzt müssen wir von der Gegenstelle, ich nenne es mal Gegenstelle, also da wo der Via hingeht, von da müssen wir jetzt ein Jumper Wire legen. Und ich habe schon auf einem funktionierenden Board mal gemessen, von wo ich den Jumper Wire legen kann. Und da habe ich auf der Rückseite etwas gefunden. Deswegen drehen wir das Board einmal um. Und zwar das hier ist der Punkt, von dem wir den Jumper Wire rüberlegen können. Das heißt, jetzt packen wir erstmal wieder einen Lüfterkonnektor drauf und dann legen wir ein Kabel rüber. So, das Flexkabel für die LED-Beleuchtung habe ich auch getauscht. Auf ein neues
Also, das war schon übel. Und die Moral von der Geschichte: Gebe deine PS5 deinem Kumpel nicht. Also, kann ja, wenn man das nicht so oft macht oder noch nie gemacht hat, kann das ja mal passieren, dass man sowas abreißt. Alles schön und gut. Aber macht es nicht noch schlimmer. Meine Güte. Ja. Ich werde jetzt Flüssigmetall noch ein bisschen neu machen, weil wir da so eine trockene Stelle auf der APU haben. Ähm, Das hier kann so bleiben, da wird nichts passieren, weil durch die Spannung wird das eh runtergedrückt. Also, soweit, so gut. Mein Job ist damit fast erledigt. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Wenn ihr mehr davon sehen wollt, gerne abonnieren. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin, macht's gut.